Guten Morgen. Moin. Herzlich willkommen zur Rotzlöffel-Entdeckungsreise. Sommer ist ja vorbei, der Winter kommt mit großen Schritten auf uns zu. Und naja, baden wollen wir natürlich, gell? Was macht man da? Geht man natürlich in ein Hallenbad. Wir haben heut ein ganz besonderes ausgesucht, und zwar Ulmare Wohlfühlbad. Da sind wir jetzt da. Wir testen das Ganze heut und die echte Lederhosen wird jetzt da tauscht, gell? In einer super Badelederhosen. So, ich würd sagen, wir gehen jetzt rein. Kommt alle mit. Auf geht's. Magst du mit mir duschen gehen? Dann darfst du mich nicht nur im Bikini sehen. Die Badehosen is a gleich herund. Wir beide in der Dusche, da geht's rund. Magst du mit mir duschen gehen? Alleine ist das Ganze doch nur halb so schön. Das Wasser plätschert nur für dich und mich. Und statt waschen verlass ich dich. So, jetzt sind wir hier drin, im wunderschönen Wohlfühlbad in Bulmare. Neben mir steht der Bademeister, der Tom. Grüß dich, Tom. Servus. So, Tom, was erwartet uns heute in diesem wunderschönen Bad? Was gibt's alles? Was können wir erleben? Was könnt ihr erleben? Ja, wir haben natürlich unsere wunderschönen Erlebnisbecken, einmal in dem Badebereich herinnen, unser Sportbecken, wer sich ein bisschen sportlich betätigen will. Dann ein bisschen unser Außenbecken, auch wieder ein Erlebnisbecken, ein bisschen Rutsche, ein bisschen für die Gesundheit, ein bisschen Kneipen. Oder natürlich unseren wunderschönen Saunabereich könnt ihr nutzen, ein bisschen schwitzen, schöne Aufgüsse genießen bei uns. Ja. Apropos Saunabereich, wie gesagt, für die Gesundheit hast du gerade gesagt, also, und Sport natürlich, genau das Richtige für mich, oder? Genau das Richtige für dich, genau. Alles klar. Ja, ich würd sagen, da haben wir bestimmt mächtig Spaß. Wir freuen uns, dass wir da sein dürfen. Tom, du schaust auf uns auf, gell, dass uns nichts passiert. Genau, ich pass gut auf euch auf, dass keiner von euch versafft. Genau. Und ich wünsche euch nur einen schönen Aufenthalt bei uns in Bulmare. Viel Spaß, genießt den Tag. Werden wir machen. Also, auf geht's. So, haben wir schon am ersten Becken, am Erlebnisbecken. Geht's herum, ihr seht es ja, kann man mächtig Spaß haben. Hier im Becken. So, jetzt haben wir ein tolles Becken gefunden. Wahrscheinlich das tiefste hier in Bulmare herin. Aber natürlich auch ist was für unsere kleinen Gäste geboten, gell? Das ist super da herin. Ja, jetzt wissen wir, warum das Wohlfühlbad heißt. Wir fühlen uns richtig wohl hier im Saunabereich. Wir sind jetzt in der Aromasauna. Jetzt haben wir's richtig gefunden. Bier. Wir sind der Stammtisch, beim Wirt sind wir daheim. Gesellig sitzen wir zusammen, die Alt, die Wart daheim. Wir trinken zwei Bier. Ja, das ist natürlich ganz großartig, was wir da jetzt gefunden haben. Das gefällt auch jedermann, vor allem uns natürlich, uns Musikanten, eine Bierköller Sauna. Also für die ganz Harten gibt's natürlich auch eine Abkühlung. Ein Schneeparadies. Auf geht's. So, sämtliche Becken, den Saunabereich, alles haben wir durch. Aber eins, glaub ich, gibt's noch, oder? Riesenrutsche, ja. Ah ja, Riesenrutsche haben wir vergessen. Auf einmal hat's mich gerissen, alles nur geträumt. So, jetzt sind wir hier oben auf der Riesenrutsche. So, wer fängt an? Schuhe aus. Wer rutscht? Schuhe aus. Schuhe aus. So, grün, grün, der grün, grün ist, also wer rutscht? Du. Okay. Oh nein! Lass mich nur noch trauen. Magst du mit mir duschen gehen? Ja, super, oder? Ja. Gut. Riesenrutsche, war echt riesig. Ist das Ganze doch nur halb so schön. Das Wasser plätschert nur für dich und mich. So, das war's jetzt. Jetzt haben wir alles getestet. Sehr zum Empfehlen, das Polmare Wohlfühlbad. Wir haben uns richtig wohlgefühlt. Riesen Respekt. Tom, dir nochmal herzlichen Dank für alles, dass du auf uns aufgepasst hast. Sehr gern. Uns ist nichts passiert. Uns hat's gefallen da. Wir wünschen dir noch viel Spaß und natürlich einen weiterhin guten Erfolg für das Bad. Wohlfühlbad Polmare. Jawohl, vielen Dank, euch auch viel Spaß. Pfiat eich. So kann's dir beim Duschen gehen. Manchmal sollte man doch lieber ganz genau hinsehen. Wird dir gut bei Rotzlöffel! Ihr seid der Meinung, das war's!